Der Kinnriemen und die Innenausstattung können einzeln oder gemeinsam in der Waschmaschine gewaschen werden. Geben Sie die Teile dazu am besten in einen geeigneten Waschbeutel und verschließen Sie diesen. Verwenden Sie zum Waschen nur Feinwaschmittel, auf keinen Fall Weichspüler benutzen. Kinnriemen und Innenausstattung können in der Waschmaschine bei 40 Grad Celsius gereinigt werden. Bei Bedarf kann der gesamte Helm inklusive Innenausstattung in der Waschmaschine gereinigt werden. Geben Sie den Helm dazu in einen Waschbeutel. Um Schäden an der Waschmaschine und am Helm zu vermeiden, polstern Sie den Helm in der Maschine, zum Beispiel mit Einsatzbekleidung.